Wir schreiben das Jahr 2018 und jedes Filmstudio versucht, ein filmisches Universum wie das Marvel Cinematic Universe durchzusetzen. Gelingen möchte das aber nur selten. So auch Legendary Pictures mit ihrem Monsterverse, die bisher Godzilla und Kong Skull Island herausgebracht haben. Die japanische Firma Toho, die Godzilla überhaupt erst ins Leben gerufen hat, die hat letztes Jahr mit Shin Godzilla einen internationalen Erfolg feiern können. Viele vermuteten, dass Toho jetzt ein Sequel dazu machen wird, aber das wurde dementiert. Die Firma plant stattdessen ein World of Godzilla, ein neues filmisches Universum mit riesigen Monstern und natürlich auch mit Godzilla. Die Entwicklung der Filmlandschaft wird irgendwie immer absurder. So wird es in Zukunft also zwei groß angelegte filmische Monsteruniversen geben, in denen Godzilla vorkommt. Warten wir mal ab, was sich Toho einfallen lassen wird. Schließlich hat die Firma sowas in ihrer weitreichenden Vergangenheit schon oft gemacht. Damit ein herzliches Willkommen zu einer weiteren Folge Cinema News hier auf Cinema Strikes Back. Netflix ist Netflix. Netflix ist erfolgreich und eine Eigenproduktion nach der anderen überschwemmt die Seite. Ted Sarandos, der Chief Content Officer von Netflix, hat nun bekannt gegeben, wie viele Netflix Originals bis zum Ende des Jahres noch veröffentlicht werden, und die Zahl lässt mir so richtig die Ohren flattern. 85% des Jahresbudgets sollen in Eigenproduktionen fließen. Bis zum Ende des Jahres werden 8 Milliarden US-Dollar in Netflix Originals gesteckt und bis zum Jahresende sollen 470 Netflix Originals das Licht der Welt erblicken, also sowohl Filme als auch Serien. Bleiben wir mal gespannt, wie viele davon auch wirklich gut sein werden. Hoffen wir, dass zu den 470 Produktionen auch The Expanse zählen wird. Die fantastische Sci-Fi-Serie, die ich liebe, wurde nämlich leider vor einigen Wochen nach der 3. Staffel abgesetzt. Netflix hat sich aber auf jeden Fall die Rechte am Sachbuch Flash Boys gesichert. Das Buch stammt von Wall Street-Kritiker Michael Lewis, der vor einigen Jahren mit The Big Short die Bestsellerlisten stürmte. Zu dem Buch hat Regisseur Adam McKay einen ziemlich coolen Film inszeniert, der bei den Kritikern zwar keinen überragenden Eindruck hinterließ, dafür aber auf sehr unterhaltsame Weise die US-amerikanische Immobilienblase von 2006 durchleuchtet hat. In Flash Boys geht es um den sogenannten Hochfrequenzhandel, bei dem Börsenhändler mit der Hilfe von Computern in einem Zeitrahmen von Sekunden bis hin zu Mikrosekunden mit Aktien handeln. Laut Lewis habe der Hochfrequenzhandel das amerikanische Wirtschaftssystem zerstört. Netflix war aber auch gerade in Deutschland wegen einer anderen Sache in aller Munde. Wie alle deutschen Kinos und Filmverleiher und TV-Sender muss Netflix in den Topf der deutschen Filmförderanstalt einzahlen. Das hat nun der Europäische Gerichtshof in Luxemburg entschieden. Das heißt, dass die Deutsche Filmförderungsanstalt, die FFA, nun auch von Netflix gefördert wird. Damit könnten noch mehr deutsche Produktionen und Jungautoren unterstützt werden. Diese Entscheidung hat aber auch eine andere Konsequenz. Um die Höhe der Abgaben zu ermitteln, wird der Umsatz von Netflix Deutschland herangezogen. Daraus könnte dann einfach umgerechnet werden, wie viele Menschen in Deutschland Netflix-Abonnenten sind. Diese Zahlen hat Netflix nämlich sonst bisher immer geheim gehalten. Netflix beschwert sich, dabei ist es irgendwie absurd, denn die Firma hat selbst immer wieder von der FFA profitiert. Duncan Jones zum Beispiel, sein Sci-Fi-Thriller Mute, der in Berlin und Potsdam gedreht wurde, der wurde zum Beispiel mit 1,2 Millionen Euro von der FFA unterstützt. Die junge Filmemacherin Asia Argento hat eine eindrucksvolle und starke Rede beim Filmfestival in Cannes abgeliefert. Bei einigen Filmfans dürfte der Name Argento klingeln. Asia Argento ist nämlich die Tochter der Filmlegende Dario Argento. Dario Argento ist der Schöpfer von zahlreichen Horrorklassikern wie zum Beispiel Rosso, Suspiria oder Das Geheimnis der schwarzen Handschuhe. Asia Argento ließ sich ebenfalls über die MeToo-Debatte aus und klagte Harvey Weinstein an. Sie verriet, dass sie im Alter von 21 Jahren beim Filmfestival in Cannes von Harvey Weinstein vergewaltigt wurde. Das Festival sei seine Jagdstätte gewesen. Sie sagte, dass er nie wieder willkommen sei bei diesem Filmfestival, aber dass im Publikum noch immer etliche Leute säßen, die Harvey Weinsteins Verhalten gebilligt hätten. Sie rief frei heraus: Wir wissen, wer ihr seid
aber noch viel wichtiger, wir wissen, wer ihr seid und wir werden nicht weiter zulassen, dass ihr damit davonkommt. Das gesamte Publikum war geschockt und begeistert zugleich. Das Festival machte aber natürlich auch mit seinen Filmen von sich reden. Hier hatte Solo, A Star Wars Story seine Weltpremiere und Lars von Triers neuester Film The House That Jack Built über einen Serienmörder, gespielt von Matt Dillon. Der Film soll alle vom Hocker gerissen haben. Ich durfte vor einem Jahr das Set in Göteborg besuchen und freue mich sehr darüber, dass der Film so gut ankommt. Auch der südkoreanische Film Burning mit dem The Walking Dead Star Steven Yeun soll die Festivalbesucher absolut begeistert haben. Die Goldene Palme ging aber nach Japan. Die Jury um Cate Blanchett zeichnete den Film Shoplifters von Hirokazu Koreeda als besten Film des Festivals aus. Den großen Preis der Jury bekam aber Spike Lees neuester Film Black Klansman über einen Afroamerikaner, der den Ku Klux Klan infiltriert. Auch diese Woche haben wir wieder einige traurige Neuigkeiten zu vermelden. Die Schauspielerin Margot Kidder ist im Alter von 69 Jahren verstorben. Sie spielte Lois Lane in den alten Superman-Filmen an der Seite von Christopher Reeve. Sie litt viele Jahre an einer bipolaren Störung und lebte einige Zeit in den 90ern sogar als Obdachlose. Und außerdem ist eine weitere Filmlegende gestorben, die nur wenige kennen dürften: Bill Gold. Bill Gold arbeitete 7 Jahrzehnte in der Filmbranche und designte so viele bekannte Filmposter, dass man sie eigentlich kaum aufzählen kann. Aber zu seinen bekanntesten Postern zählen Der Exorzist, Casablanca und mein absoluter Favorit, Uhrwerk Orange. So arbeitete der Designer an über 2000 Postern von Hollywood-Filmen mit. Nun ist Bill Gold im stolzen Alter von 97 Jahren von uns gegangen. Natürlich starten diese Woche auch wieder ein paar neue Filme in den deutschen Kinos, zum Beispiel Euphoria mit Eva Green, Alicia Vikander und Charlotte Rampling. In dem Drama geht es um 2 Schwestern, die sich nach langer Zeit wiedersehen, aber eine der beiden Schwestern hat ein großes Geheimnis, das die andere total überrumpelt. Außerdem startet das deutsche Drama In den Gängen mit Sandra Hüller und Franz Rogowski. Darin geht es um 2 Angestellte eines Großmarktes, die sich im Mikrokosmos ihrer Arbeit langsam näher kommen. Zu guter Letzt startet aber natürlich auch Solo, A Star Wars Story. Dort werden wir herausfinden, wie Han Solo zum berüchtigten Weltraumschmuggler geworden ist. Dazu bringen wir selbstverständlich auch wieder eine Kritik und einen Podcast raus diese Woche. Freut euch drauf. Und auch in der Serienwelt gibt es ein paar hochinteressante Starts. Auf Fox startet False Flag. In der israelischen Serie wachen 5 normale Israelis eines Morgens auf und ihre Namen, Gesichter und persönlichen Infos gehen um die ganze Welt in den Medien. Sie sollen in einem hochbrisanten Entführungsfall des iranischen Verteidigungsministers verwickelt sein. Das klingt wirklich sehr, sehr interessant. Auf AXN startet The Oath. Sean Bean spielt hier einen korrupten Polizisten, der nach langer Zeit aus dem Gefängnis entlassen wird und versucht, ganz oben wieder mitzumischen. Diese Woche, genauer gesagt am 24. Mai, gibt es aber auch ein ganz anderes Highlight, denn da startet auch Batman Ninja. Der kommt nicht im Kino, sondern startet direkt als Blu-ray und DVD. Ich persönlich bin da sehr gespannt drauf. Ich freue mich drauf, den Film zu sehen, wie alle anderen auch. Und ich werde bestimmt auch eine Kritik dazu machen. Das will ich aber zu diesem Zeitpunkt noch nicht versprechen. Erstmal den Film gucken. Und zu Batman gibt es aber noch weitere Neuigkeiten. Nach Gotham soll nun auch Bruce Waynes Butler Alfred Pennyworth eine eigene Spin-off-Serie bekommen. Der US-Sender Epix hat nämlich 10 Episoden der Serie Pennyworth bestellt. Die soll in den 60ern spielen. Dieselben Macher von Gotham sind am Start und angeblich soll die Serie 2019 starten. Eine andere Serie ist derzeit in den USA aber auch in aller Munde. Amazon Prime schickt nämlich eine Serienproduktion, in der es um Nazi-Jäger im New York der 70er Jahre gehen soll. Hunderte ehemalige hochrangige Nazis sollen anonym in den Staaten leben und ein 4. Reich planen in den USA. Eine Gruppe von selbsternannten Nazi-Jägern begibt sich dann angeblich auf einen brutalen Rachefeldzug. Das Besondere daran, der Get Out-Schöpfer Jordan Peele produziert die Serie und beschreibt sie als überaus wichtig für unsere Gegenwart. Mehr ist zu der Serie aber noch nicht bekannt. Was sagt ihr? Findet ihr, dass das absoluter Quatsch ist oder klingt das Projekt interessant? Schreibt uns eure Meinung gerne mal in die Kommentare. Und jetzt gibt es noch Werbung in eigener Sache. Nächste Woche wird hier auf Cinema Strikes Back nämlich eine ganz besondere Woche. Vielleicht wisst ihr, dass wir hier einfach immer gerne experimentieren und gerne besondere Projekte ausprobieren. Und das tun wir jetzt auch wieder. Nein, es gibt keine Throne Weeks 3.0, aber
hey, die wird es dieses Jahr wahrscheinlich auch geben. Nächste Woche wird es außer den News keine regulären Uploads geben, sondern jeden Tag eine neue Kritik zu einem Film, den ihr per Vote aussuchen dürft. Der Clou an der Sache: alle Filme haben ein Star im Titel. Da gibt es dann natürlich so Klassiker wie Star Trek und Star Wars, aber auch ältere Filmperlen wie Dark Star. Wir stellen also in eurem Abo-Feed eine Abstimmung ein, gucken dann am nächsten Morgen, was der Gewinnerfilm ist und produzieren dann sofort eine Kritik dazu. Seid also gespannt, mehr Infos bekommt ihr dann auf unseren Social-Media-Kanälen. Klingt das gut? Freut euch drauf? Schreibt uns eure Meinung in die Kommentare. Checkt jetzt auf jeden Fall auch mal unser Special vom Samstag aus. Da ging es um Star Wars und die Frage danach, ob Star Wars wirklich nur gut gegen böse ist oder nicht vielleicht doch eine Filmreihe voller moralisch komplexer Dilemmata mit hochinteressanten Figuren. Das war ein interessanter Essay, den ihr euch auf gar keinen Fall entgehen lassen dürft. Checkt auch unbedingt mal unseren Abo-Button aus, damit verpasst ihr nämlich kein Video mehr von uns. Ansonsten hoffe ich, dass wir uns bald wiedersehen hier auf Cinema Strikes Back mit mir, dem Alper.